hallo wir sind es wieder michael und wir wollten uns mal wieder melden nachdem so lange jetzt schon wieder lockdown ist und wir können kinderkur machen können heute haben wir eins der lieblingslieder von florian mitgebracht und das heißt fünf kleine fische genau fünf kleine fische genau florian macht die bewegung dazu und vielleicht macht ja von euch auch jemand mit wir legen los fünf kleine fische die schwammen im meer da sagte der eine ich kann nicht mehr ich wär viel lieber in den kleinen teich denn hier gibt es haie und die fressen mich gleich ach du schreck ein fisch ist weg vier kleine fische die schwammen im meer da sagte der eine ich kann nicht mehr ich wäre viel lieber in einen kleinen teich denn hier gibt es haie und die fressen mich gleich zwei fische sind weg drei kleine fische die schwammen im meer da sagte der eine ich kann nicht mehr ich wäre viel lieber in einen kleinen teich denn hier gibt es haie und die fressen mich gleich ach du schreck drei fische sind weg schwa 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 wie du bar zwei kleine fische die schwammen im meer da sagte der eine ich kann nicht mehr ich wär viel lieber in einen kleinen teich denn hier gibt es haie und die fressen mich gleich Ach du Schreck! Vier Fische sind weg! Ein kleiner Fisch, der schwang im Meer, er sagt zu sich, ich kann nicht mehr. Ich wär viel lieber in nem kleinen Teich, denn hier gibt es Haie und die Fresse nicht gleich. Ach du Schreck! Alle Fische sind weg! Schwab, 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 Schwabiduba! Schwab, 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 Schwabiduba! Ein großer Hai, der schwimmt im Meer, er sagt zu sich, ich kann nicht mehr. Ich hab so viele Fische in meinem Bauch, ich könnte platzen und das tut er dann auch. Ach du Schreck! Der Hai ist weg! Schwab, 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 Schwabiduba! Schwab, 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 Schwabiduba! Schwab, Schwab, Schwabiduba! Schwab, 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 Genau! In der Beschreibung und drunter habe ich dann noch den Noten bzw. den Text verlinkt. Dann kann man sich das auch runterladen und dann mitsingen. Und das nächste Mal gibt es Weihnachtslieder. Bis dann! Tschüss!